Also Leute, schau mal, was für ein verficktes Drecksmistwetter heute wieder in Kauf ist. Das regt mich richtig auf, dieses scheiß Monsunwetter. Leichter Regen. Ja, sieht man ja. Ja, okay. Bisschen arg tut es schon regnen. Verficktes Mistwetter, Alter. Oh Mann, ey, das regt mich auf. Es soll bis 10 Uhr regnen. So ein verficktes Drecksmistwetter, Alter.